Du bist doch im Bett? Komm schon, steh auf! Du willst doch nicht am letzten Schultag zu spät kommen, oder? Nachdem ich ausnahmslos jeden Tag pünktlich war und ob ich das nicht will. Und los, wenn ich bitten darf. Hose an. Hemd. An. Schwanz weg. Passiert. Augenbrauen. Rasiert. Ohren versteckt. Von Kappe verdeckt. Eschen. Verdrückt. Apfel. Gepflückt. Achtung, Welt, ich komme! Kaum war ich als Hund geboren, begann mein Träumen. Heute nichts versäumen. Eine Promenadenmischung, die ein Hundeleben führt. Vom Klang der Schulglocke angerührt. Ich kann dieses Leben nicht mehr leiden. Ich bin Junge, klein. Ob ich stehe jetzt zu anderen Tieren? Hey, ich gehe nur nicht mehr auf allen Vieren. Ich will ein Junge sein. Wie der Streuner sagt unser Klang. Ich will ein Junge sein. Der kleine Hund, der will ein Junge sein. Heute Hammer! Dein Junge hat Vollraum. Schicksal, nimm deinen Lauf. In den Ferien kannst du wieder Hund sein und Knöchen vergraben. Wolltest du nicht immer schon einen Bruder haben? Ich wollt, er wäre ein Hund. Ich fürchte, das war einmal. Kein Mal ist kein Mal. Ich will ein Junge sein. Der Junge will kein Hund mehr. Ich will ein Junges sein. Treib's nicht auf die Spitze. Alter, Nörgelsritze. Spock, verstell dich doch. Du wirst kein Junge sein. Vielleicht ist's ja nur Schwärmerei. Und bald womöglich schon vorbei. Das würde ich mir wünschen. Soll ich zurück zum Hundeleben? Mein Futter aus der Tonne heben? Wer braucht französisch Fußballtraben? Komm, lasst uns Bälle in Knochen vergraben. Hab ich sie doch alle? Leonard, nimm doch mal ne Nase voll Hundekuchen. Ich will ein Junge sein. Spock, Platz, Bein, Fuß. Was hast du gesagt? Ich will ein Junge sein. Ich will's nicht tun. Ich will's nicht tun. Ich will's nicht tun. Ich will's nicht tun. Du bist drauf. Es wäre so schön. Schön zu sehen. Kannst du nicht verstehen. Ich muss jetzt gehen. Auf Wiedersehen. Ich bin im Hand und drehen. Ein Junge. Ein Hund. Ein Junge. Anruf. Ein Junge. Anruf. Junge. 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 What the fuck? I just got down the fucking kid and he slingshot at him. What a asshole. I just got down the fucking kid and he slingshot at him. What the fuck? I just got... Ah, t'was nothing. I knew that faking an injury would give you a... Because I knew I'm alright. Ow!